Bike-Check, HB Alma mit einer XDR-Schaltung, Raceways-Kurbel, 32er Kurbelplot, da die XD-Theorie Bremsen, vorne und hinten Flat Mount, DT Sattelstütze und DT 1650er Felgen, super leichte Alufelgen und natürlich der Onyx-Frame, super leicht. Fuchs 32er Federung vorne mit 100 mm Federweg und der Drupa-Seatpost hat 8 cm, sowas 8 bis 10 cm, was einfährt. Die Größe darf aber nicht sein, aber die Sitzhöhe ist perfekt und da die dreht höher als der Reach. Echt tipptopp. Hab vorne eben ein 90er Stem oben. Bisschen länger, wie normal. Also passt für mich perfekt, das Bike. Hammermaschine. Everything you need.